Ja, ich habe eine fette Rechnung bekommen. Einmal 7200 AHV-Nachzahlungen. Und dann jetzt muss ich jeden Monat, jede 3 Monate irgendwie 3K zahlen AHV. Es ist schon schlimm, die scheiß AHV. Wenn du Arbeitnehmer bist, wird dir das abgezogen. Was ist das? Schau mal. Sensationell, ne? Schau mal das Geschöpf an. Ja. Jetzt überall plötzlich irgendwelche komischen Vögel. Das haben wir zwar bei uns in der Schweiz auch, aber dort sind es natürlich jetzt die Menschen, oder? Und nicht die Vögel, oder? Die Tiere. Ja, auf jeden Fall. Ich glaube, ihr werdet viele Kuchenhans live sehen auf TikTok, wenn ich zurück bin, und viele Kochshows. Denn ich muss ihn wirklich heimbringen jetzt. Fuck. Scheiß 10.000 Stutz haben mich wirklich gefickt. Sie haben mich gefickt. Ich habe gestern geschaut und nachher BAM! Schönen Abend. Zum Kotzen. Das ist zum Kotzen. Schauen wir, das sind sensationelle Palmen. Hä? Sie ist sich sicher wieder am Verstecken. Ah, meine Tochter ist verschwunden. Sie versteckt sich immer. Ja, sie ist am Schiffen. Ah, jetzt kommt sie dorthin. Jawohl. Da oben ist irgendwo unser Zimmer. Da gehen wir fressen. Ja. Schau mal. Sensationell, hä? Sensationell. Ringenheim. Da noch ein bisschen Baustelle, jawohl. Ja, so sieht meistens meine Morgen aus. Da in der Ferien ist es 8:30. Das will ich vermissen in der Schweiz, glaube ich. Da schön spazieren. Also das mache ich eigentlich auch in der Schweiz, aber ich habe nicht die Umgebung. Und es ist kalt nachher. So, kann man schön spazieren. Die Familie schläft noch, jawohl. Ich sehe aus wie ein Crack-Junkie. Da mit der Sonnenbrille sogar. Ah, da hat irgendwo ein Deutscher eben ein Video gemacht. Das muss ich dann auf Dings aufladen. Auf TikTok. Der war eben da am Ausrasten wegen Baustelle und so weiter. Das war genau an diesem Punkt, glaub ich. Ich muss jetzt da das Video machen. Da vorne. Da. Irgendwo da. Ich mache jetzt das Video. So. Jetzt ist mein Video fertig. Alter, was macht irgendetwas mit dem Sand? Sieht zu schön aus. So, jetzt müsste ich mal schiessen gehen. Fuck, ich wollte eigentlich ins Gym gehen. Wir haben 8:35 Uhr. Die Frau stellt den Wecker meistens auf die 9:30 Uhr und dann stehen sie um 9:40 Uhr auf. Und ja, dann wir mal schauen miteinander. Auf jeden Fall, die Rechnung von 10.000 Franken belastet mich sehr. Also es sind zwei Rechnungen. Alter, Scheiße, Mann. Die verdammt, wie macht das jemand, wenn er selbstständig ist, Alter? Du kannst ja gar nichts mehr sparen. Wie will ich? Ich muss alle 3 Monate jetzt 3K zahlen, wenn du etwa 90, ich habe angegeben, dass ich 90.000 verdiene. Und ich muss 3K zahlen, Alter. Alle 3 Monate. Fuck, ich muss jeden Monat 1K nur für die AHV auf die Seite tun. Wie will ich so noch Geld investieren? Wie will ich? Ich habe ja gemacht, ein Bitcoin 2026. Wie will ich den erreichen? Das ist ja gar nicht möglich, Alter. Wie will ich ein Bitcoin erreichen, Alter? Wie will ich? Das geht gar nicht. Man muss etwas machen. Man muss noch mehr verdienen, aber nachher verdienst du noch mehr, musst mehr Steuern zahlen, noch mehr AHV. Das macht ja gar keinen Sinn. AHV fickt einem ja komplett, wenn man so viel AHV muss zahlen. Scheiße. Weißt du, verdienst 10K im Monat. Viele sagen, ey, krass, das ist viel, aber Bro, das ist ja gar nichts. Du musst 20K verdienen im Monat, dass es dir gut geht. Minimum 20K pro Monat. Das muss das Ziel sein, ja. Also darum geht auf candyhouse.ch und bestellt dort erst mal durch. Es kommen Vapes, Snus und Schnupftabak, falls ihr das konsumiert. Geht dort hin, bestellt dort. Scheiße, ruiniert. Kuchenhans. Kuchenhans noch mehr machen. Zwei Runden am Tag. Oh, schau mal, schönes Mischung gefunden. Es ist, ja. Kochshow. Dreimal in der Woche kochen. Ja. Nachher, wenn ich über 100K verdiene, nachher muss ich noch Mehrwertsteuer verrechnen. Dann muss ich noch Mehrwertsteuer zahlen. Dann bin ich sowieso am Arsch, Bro. Dann ist es. Er muss Mehrwertsteuer zahlen. Dann schönen Abend, Alter. Dann ist es ja besser, angestellt zu sein und gar nicht selbstständig sein und so viel verdienen. Dann hauptsächlich du verdienst deine 4000 Stutz. Und dann kannst du ja mehr sparen, als wenn du das. Hey, das macht ja gar keinen Sinn, Alter. Die Logik, ich verstehe es nicht. Das ist zum Kotzen. Nein, auch nicht. Also ja, da ist meinen Frust rauslassen. Auf YouTube, danke vielmals. Das letzte Video. Man sieht immer in diesem Zeitraum, wie gut es performt. Auf dem sechsten Platz von 10 ist es. Ist okay, solide, merci vielmals. Ich habe 888 Stunden bis jetzt von 3000. Sieht auch sehr gut aus. Sind wir einen schönen am Heimbringen. Dank euch, die die Videos schauen. Weil dann komme ich da ins Zahlungsprogramm auf YouTube. Dann kann ich so meine AHV zahlen mit dem YouTube. Auf Facebook habe ich vielleicht 160 $ bis jetzt verdient. Diesen Monat. Wir haben den 26. Ja, gleich viel wie letzten Monat. Aber ich habe natürlich auch weniger gepostet jetzt in der Ferien. Zum Kotzen. Ja. Aber immerhin etwas. Also, merci vielmal und bis später. Ja, jetzt sehen wir das noch im Tag da. Jawohl. Da ist der Post. Ja, einfach schnell vom Apple Store ist die View da. Schau. Da ist der Apple Store. Von da kannst du rausgehen auf die Terrasse raus. Dann hast du diese View. Sensationell, schau mal, oberheiß. Heiß, heiß, heiß. Ja, da sind wir am Schauen draussen. Sensationell, ne? Ja. Oberheiß, ne? Ja. Bringen heim. Wo gehen wir an nachher? Wo hin? Ja, das ist das YouTube-Video. Keine Ahnung. Nein, wir wissen es gar nicht. Wir schauen einfach. Schön, ja. Ja, schau dir mal raus. Der Küngler rennt zum Panda-Bär. Der andere Küngel ist da. Jawohl. Sie ist alles am Anschauen da. Ja. Ja, das ist noch ein Kinderladen. Alles für Kinder. Schau, ja, da könnt ihr selber gehen einkaufen. Das ist auch noch heiß, he? Der Küngel natürlich auch müssen gehen einkaufen. He? Wirklich heiß, he? Küngel da, jawohl. Schau mal, frische Fisch. Frische Fisch hier im Einkaufszentrum. Schau mal. Völlig weich, oder? Schau mal, sensationell. Oberheiß. Fisch bis zum geht nicht mehr. He? Alles gekühlt. Alles sensationell. Schau mal. He? Das seht ihr auch einfach so offen. Da, völlig weich. Oder? Völlig weich. Da haben wir sogar noch Lebendfisch. Das ist alles toter Fisch und hier haben wir noch Lebendfisch. Schau mal. Da leben sogar noch die Töpfe. Ja. Wir haben schon gute. Schau mal, sensationell. 89, über durch 4,2 rechnen. Durch 4,2. Ja, das sieht jetzt nicht gerade so krass aus, sag ich ehrlich. Schau mal, das Fleisch hier. Ja. Sensationell, ja. Oberheiß. Da haben wir einen Neandertaler. Ich dachte, kann man das spalten oder so. Er ist da am. Was bist du am machen? Erzähl. Ich probiere Fossilien zu suchen, da Steinspalten und so, aber Schwierig. Auf dem Schiff sehe ich so, weißt. Weißt du, in so einer Also, pinken da haben wir- Glitzerjacht. Wir sind da Steine muss schlagen. Da haben wir verschiedene Steine, Zeug und Sachen und weiss Teufel was. Da ist alles verschissen. Schau mal, da ist alles verschissen. Da ist alles scheiße. Da ist alles scheiße. Das ist in England, dort. Den da können wir ausblicken wahrscheinlich. Und wir sind auf der Suche nach Fossilien. Wir sind auf der Suche nach Fossilien. Er hat seine Hand schon geschlossen. Bringen heim. Zeig mal den Finger. Da bleiben. Ja, ist verdruckt. Ja. Arbeitsunfall. Zu, übernimmt. Ja, also. Hey, wieso habe ich das Gefühl, dass jemand von euch reingeht? Das wäre mega lustig fürs Video, gell? Jetzt habe ich mir jetzt fast. Da hast du irgendeine Muschel oder etwas. Ich habe etwas gefunden. Nicht zu. Ich habe etwas gefunden. Das hat da alles möglich. Das ist, glaube ich, eine Schnecke. Das ist Schnecke, ja, Wasserschnecke. Schau mal. Vom Essen. Oh. Water Snails. Nein, das sind sogenannte Wasserschnecken. Ja. Ein Hauslurch. Und so sieht man den Schneck, schau mal, im Gehäuse rein. Und die werden wir jetzt verschlingen. Das ist ein Lurch. Ja, willst du auch einen essen? Sie kannst du ja nicht aufnehmen. Mach ja nicht. Oh. Wenn ich Wasser werfen. Fossil, Fossil. Hey, hast du ihn wieder ins Meer geworfen, oder Schnecke? Das Wasser verstirbt, gell? Nein, das ist ein Wasserschlag. Eben. So, jawohl, das wär's gewesen. Essig. Das wär's gewesen. Nochmal. Schon, willst du nicht noch mehr? Ja, was soll ich noch sagen? Es ist schon lang. Was soll ich noch sagen? Ja, jetzt habe ich es wirklich gefunden. Sogenannte Schimpanse heißt der da. Da haben wir das richtige Werkzeug dazu. Und wir noch da eine Fläche finden. Nein, nein, der. Das richtige Werkzeug kann ich auch. Hängst du so da, schau. Da sieht man, es hat schon Riss, oder? Ja, mal schauen. Der Riss da sieht man ja schon da, oder? Der zieht sich bis da runter. Nein, komm. Wenn ich jetzt da, Schau, jetzt schliesst er sich den ganzen Finger. Schau. da draufschlage. Achtung, ein bisschen weg da. Ah! Oh! Ja, da haben wir Leute drin. Mal schauen, ob sich da unten etwas versteckt. Da haben wir auch einen Riss da, wenn wir sehen. Jawohl! Das ist mit Laser gemacht worden früher. Ah, da ist nichts drin. Da haben wir nichts leider. Weißt du, die Steine haben sie wahrscheinlich gekauft und da geknallt. Ein bisschen Feuchtigkeit. Nein, bei der einen hat es Muscheln drin gehabt. Echt jetzt? Aber nicht so anderes Zeug, nur Muscheln. Stimmt das, oder ja? Ich habe es gestern schon wieder. Dann Gnocchis haben ein Fingerspiel gehabt und Zeug und Sachen und mehr. Okay. Die heben alle fest. Der da hat auch einen fetten Riss drin. Ah, Boah, der ist genial. Genial. Hören über das Wasser. Ja, wie Der alt Teil sind da, der die? bricht gerade ab. Mami, So ein Scheiß. sag mal. Mama verliert den Fuß. Schau. Aber das ist auch schon. Ach so. Gehen wir mal schauen. Boah, weißt du, wie schade das da ist? Schau mal, es hat keine Fossilien. Ist sehr enttäuschend heute, ja? No fossils. Nix, nada. Da haben wir eine Spur von irgendwelchen Ausländern. Eben, da kannst du ein Messer machen mit dem. Oh, das ist auch schon scharf da. Oh, da ist noch ein guter. Achtung, nicht da draufstehen, gell?